Z'mitzt i de Berge, in einem sonnigen Tal, steht ein kleiner Bauernhof. Die Tiere, die hier leben, sind alle zufrieden und glücklich. Am allerglücklichsten ist der Geissbock Charlie. Seit ein paar Wochen ist er nämlich Vater von zwei herzigen Geissenkind. An dem sonnigen Morgen sitzt der Charlie mit seiner Geissenfrau Alina auf der Weide. Die Alina schaut ganz verliebt den Geissbock Charlie an und denkt: Mäh, was mir am meisten am Charlie gefällt, ist sein strenger Geruch. In dem Moment fragt der Charlie: Du, wo sind eigentlich unsere Kinder? Dort, schau, dort ene auf der Wiese gumpet umeinander. Mäh. Oh ja, mit den Rinderkinder. Mutig, mutig. Und zufrieden mampft der Charlie ein Hampfel frisches Heu. Schön, einfach schön, haben wir da auf dem Bauernhof. Ja, es ist wirklich schön. Vögel zwitschern, ein Frosch höckelt im Gras, ein Has knabbert ein feines Rüebli mit dem Büebli von der Haselmaus und eine Schnecke schaut zum Häusli aus.